Da hammer. Die sin wandgang. Schon, oder? Allerdings net betriebsbereit. Hey, Johnny. Komm doch. Pass auf, mit dem Geist, natürlich. Der Wandgang is aktiviert, gell? Und dann mach ich weiter Shuttle. Ehrlich gesagt hab ich gar keinen Bock auf einen Shuttleflug. Auf die Typen hab ich keinen Bock. Oh, oh. Hey, gut is er. Bittersauer? Bitte, oder? Spirit und Energy. Okay, Leut. Der Shuttleflug bleibt mir net aus, gell? Hilft nix. Einer muss mache. Jetzt is grad die Frage. Da hinten geht's net, gell? Ach so. Natürlich noch um. Ja, hier noch, ha? Oh, der Typ aus dem Loch. Und ich meine, war der Schuss von hinten. Der Spirit. Braucht die Roten. Hier was. Feige von hinten erschossen. Jetzt möcht er. Er möcht behaupten, rein, oder wie? Ja gut, schaut so aus. Oh. Mehr passen, nicht, dass es einen kurzen gibt. Aber der Geist, gell? Der kommt da durch. nächste Shuttle, gell? Aha. Ich mein, schaut ganz gut aus. Moment noch. Mann, schaut gleich schlecht aus. Scheiße. Ja, pass auf. Ein Duell mit dem Sniper. Toll. Klares Unentschieden. Okay, Leute, es gibt wieder mal einen Shuttleflug. Aber einen flotten. Aha, so nicht. Irgendeiner muss mich erwarten. Ja, schau das an, immer abgespaceder. Da war der Landeplatz. Unten, ne? Dicke. Ja, sag mal. Wer war's denn? Jetzt die Frage. Nach unten oder nach oben? Da eigentlich nicht, oder? Kann vielleicht ein bissel umziehen ausgehen. Da bin ich schon auf der hinteren Seite des Mondes, gell? Da ist mein Shuttle. Scheiße, wohin? Warte mal. Du bist Ruhe, oder? Lecker, Luminomi. Okay. Aha, da ist der Schalter. Der Feind, den ich erschossen hab. Mächtiger. Da fiere. Schaut aus. Ja, Leit, langsam kenn ich mich nimmer aus. Bei dem Drunter und Drüber. Aber es kann stimmen, oder? Jetzt will ich wieder zurückkommen zum Shuttle. Der kann uns einsaugen lassen. Achtung, Shuttle. Abflug. Und zwar, da bin ich immer. Da rum. Da eini, oder? Wobei. Mann, ich kann stimmen. Ja, das is. Ja, gute Frau, so nix. Ich glaub, der wird dich von den Socken hauen. Vorsicht, Absturz. So, drin. Ui. Ja, gute Frau. Irgendwas hab ich nicht gemacht. Interesting. You are actually becoming troublesome. Good! Hey, lästig sei is mein Hobby. Aber jetzt reicht mit der Fliegerei. Mag wieder laufen. I must be getting close.